Was ist die grösste Lüge über Koks, wo die Leute glauben? Das ist eine gute Frage. Grösste Lüge über Koks, dass es dir eigentlich Selbstvertrauen gibt. Weil das denkst du am Anfang, aber umso länger und umso mehr, dass du das nimmst, ist eigentlich genau das Gegenteil der Fall, man. Weil nach jedem Konsum nimmt es dir ein Stück von deiner Seele. Ich sag dir ehrlich, man. 100%. Es nimmt dir nach jedem Konsum ein Stück von deiner Seele und irgendwann kommst du von dieser Seite auf die andere Seite. Und dann zeigt es dir eigentlich, wie viel Selbstvertrauen es dir genommen hat. Anstatt und du nur denkst hast, dass es dir das gibt. Ja, schon. Weil eigentlich bist du ja ein Idiot in dem Moment, aber du meinst, du bist. Es ist das Gefühl von vermeintlicher Freiheit, aber es ist ein absoluter Käfig, Bro. Es macht dich unsicher, es macht dich arrogant, es macht dich narzisstisch, es macht dich egoistisch, es nimmt dir die Liebe, es nimmt dir die Liebe zu dir, zu der Welt. Aber gibt dir das Gefühl, dass du die beste Version von dir selber bist.